Der Brühwürfel Hallo Lasse Hallo Varius, ich grüße dich Echt? Das freut mich Mich auch, mein Freund Was hältst du da in deiner Hand? Das werde ich dir jetzt gleich gerne erzählen In meiner Hand befindet sich ein Brühwürfel in der Hand Denn Brühwürfel schmecken gut Am liebsten hätte ich bleiben 50 Stück in meiner Fresse Denn Brühwürfel sind wirklich lecker Ich hab einen Brühwürfel, Bruder Alter, ist schwer Das deutsche Brühwürfel hat deutscher Pass Echt? Ich nicht, deutscher Pass ist er Alter, krass, junger Mann Njam, njam Brühwürfel fickt deine Mutter Was ist meine Mutter? Nee, nicht für die Mutter sein Brühwürfel Achso Brühwürfel in der Haus Schmeckt lecker Brühwürfel Brühwürfel schmecken gut super Ich mag gerne Brühwürfel in meinen Kaffee am Morgen Drä achieving großartig Der laughs Oh ja, Spaß mit der grupete Musik Eh Guitar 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 Nathan Seid ihr bereit für die letzte Zerseh'n? Röbel in der Haust Röbel sind wirklich lecker Röbel sind lecker Spreite Röbel schmier ich mir aufs Brot Und schmeiß ich mir in das Brot Und du Scheiße Komm ich mit Röbel Spreite super lecker Und du Scheiße Und du Scheiße Und du Scheiße Und du Scheiße Röbel Ja Röbel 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 Hm, weißt du, was ich jetzt gerne hätte? Was denn? Röbel Echt? BAU Röbel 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 Röbel